zu einem neuen Video. Und Micky hat mich so in den Kommentaren gefragt, ja, wie machst du es nochmal mit der Quietschstimme? Und ich wollte euch eigentlich einfach mal nochmal zeigen, wie ich das hier mache. Ja, und zwar habe ich hier eine bestimmte App dazu, und zwar die hier. Wartet, ich verschiebe sie. Ich weiß nicht, warum das jetzt nicht geht. Tut mir leid. Hier, wartet. So, ich verschiebe sie. Das ist mit diesem Mikrofon drauf. Video Voice Changer. Das müsst ihr theoretisch einfach bei Play Store so eingeben. Play Store. Also, Play Store, Quietschstimme sage ich schon. Video Voice Video. Warum eine Rechtschreibung, Alter? Voice Changer. Und da kommt auch schon als erstes die App. Ab 16. Also dann geht ihr hier drauf, geht auf Start und geht auf Film wählen oder auf Video aufnehmen. Zum Beispiel, ich wähle jetzt einfach einen Film. Ihr habt davor zum Beispiel jetzt einen Film gewählt. Sagen wir mal, ich nehme jetzt das hier für meinen neuen YouTube-Kanal. Info und Banks verlinkt. Dann geht ihr einfach auf Start, wählt eine beliebige Stimme dazu aus. Ich nehme immer Girl. Was hört sich denn so an? Ja, halt, ihr müsst euch das nur mit Stimme vorstellen. Und dann geht ihr auf Speichern. Ja, das ladet es ganz schnell, weil es... So, dann ist es fertig. Und dann stelle ich das hier einfach immer auf YouTube. Zum Beispiel, hier steht jetzt YouTube. Und dann gehe ich einfach hier drauf und stelle das hoch. Ja, das war's eigentlich mit dem Video. Und bye.